Tipp Nummer 5. Hartes Training. Kein Witz. Schuld am Schnarchen kann auch weiches, labbriges Gewebe sein, das durch die Atemluft in Schwingungen versetzt wird und dann Geräusche macht. Und genau dagegen könnt ihr trainieren. Zwar nicht mit Hanteln, aber mit Produkten wie Faceformer und Dragon Pearl. Ihr macht mit den Dingern bestimmte Übungen, während ihr sie im Mund habt, und das strafft euer Rachengewebe. Wie bei Bauch, Beine, Po, nur woanders. Und das Beste daran ist, wenn ihr fleißig übt, könnt ihr irgendwann mal ganz ohne Schnarchschiene, Nasenspreizer und Co. schlafen. Wer nicht trainieren möchte, kann sich übrigens auch unter das Messer legen. Es gibt verschiedene Operationsmethoden, bei denen euch überschüssiges Gewebe entfernt wird. Dazu aber in einem anderen Video mehr.